Aber wie komm ich zu der Jagdhütte? Tut mir leid, mein Kleiner. Ah, was ist das? Viertel? 32 Minuten. I need to drop something. Ja. Ich weiß, Kumpel. Ich weiß aa schon, was mer ablegen werden. Du musst leider weg. Wart, wir sind noch immer überladen. Viel zu viel. Verdammt, wie komm ich zu dieser Jagdhütte? Wart mal. Navigation. Ah, okay, wir müssen wahrscheinlich rund um diesen Berg marschieren. Weißt was? Oh, ich hab grad gesehen, vor 7 Minuten haben wir einen seltenen Erfolg freigeschalten. 15 Gamerscore, Lichter am Himmel, überlebe das erste Leuchten. 2,54 % haben das gespielt. Oder haben den Erfolg freigeschalten. Was natürlich sehr viel ist, ne? Ah, ich glaub, der hat einen Hasen erlegt. Lecko mio die Arsch. So. Immer später wieder einen Tee kriegen. Aber dass es in Sperrgebiet geht, hat mir keiner erzählt. Toll! Aber die Skijacken oder was, die Jacken, was wir gefunden haben, die ist saugeil. Schau, wie uns diese warm hält, würd ich sagen, kruzifix noch einmal. Einen schnellen Schluck Kaffee. Ich hoff, der Junge knackst uns net um. Wo ist diese verfickte Jagdhütte? Entschuldigung jetzt den Ausdruck. Ah. Wart amal. Okay. Da is sicher. Das große Problem is, dass ma komplett überladen san. Ich glaube, liebe Leute, groß und klein, wir werden hier ein paar Tage hier gleich bleiben. Wow. This must have been really nice once upon a time. Ich mag diesen Charakter. Ich mag ihn. Da san zwa Autos, da hammer jede Menge Holz. Nix. Mir werden uns jetzt dann gemeinsam a bissl da drin umschauen und dann werden ma Pause machen. Außer da drinnen erwartet uns jetzt jemand. Now, to find that spear. Oh. Das is ja net amal so unsauber da. Okay. Werden ma irgendwann amal lesen. Komisch. Was war denn das jetzt? Egal. Wisst's was? Wir werden da a paar Tag verbringen müssen. Leiter, Holz, ein Schubkarren. What have we here? Komm zur verlassenen Yacht. Rätsel Seeparks, GP, unleserlich. Wir müssen diese I can barely walk with this much gear. Okay. Wir legen em jetzt da a bissl was an. Weil das wird em jetzt schon a bissl zu viel. Ich kann's mir, boah. Ich mein, oben a bissl was ablegen. Is da was drinnen? Ich bräuchte ein Waffenputzzeug. Mei, du merkst ja schon so richtig, wie schwerfällig das er schon geht. Aber er is tough. Muss ich em lassen. Der gute Junge is tough im Nehmen. Da war aber erst vor kurzem wer da. Da könne mer jetzt e bissel was ablegen. Danke fürs Speichern, Spiel. Wir werden ein paar Tage hier verbringen und jetzt fangt das richtige Survival an. Geil. This'll come in handy. Okay, 30 Kilo. Da kriegen mer genug eini, genau. So. Hinein da. Hinein da. Die tun mer da eini. Okay, jetzt san mer mal 2 Kilo los. Dich brauchen mer dabei net. Oh, Mensch hat schon wieder en Hunger. 10. Okay. Ja, logisch. Gut, jetzt könne mer uns wieder mal e bissel freier bewegen. That'll come in handy. Brauchbare Windjacke, schön. Gewehrpatrone. Brett. Hope nobody needs this anymore. Na, also Brennholz hammer da genug. I think I can use this. Gewehrpatronen, ich würde ein... Okay. Ja, wir sind schon wieder überladen. Ist das geil? Wir sind nur mehr überladen. Wir haben in der ganzen Spielewelt überall unsere Sachen. Schade. Also mit dem, was mer da an Brennholz haben, an Brennmaterial, da überleben mer sicher e Zeit. Wir werden das jetzt anders machen, schau her. Ich hätt da herunten aa e bissel was gesehen, was uns vielleicht behilflich sein könnte. Gewehr. This stuff will come in handy. Das kommt wie gerufen. Werkbank, was kann mer denn da machen? Ah, die Hagebutten hammer alle oben, glaub ich. Aber egal, wir müssen uns jetzt einmal so weit versorgen, dass wir dem guten Mann jetzt einmal ein bissel Ruhe gönnen können. Something's gotta go. Ich weiß, mein Freund, bitte tu net so. Okay. Kaputter. Oh, da is er. Den nehmen wir uns später mit. Come on. Come on. Ja! Turned out pretty well. Das freut mich, wenn er sich freut, wirklich. Das is, er is ein sympathischer Kerl. Mag ich. I'm not sure I can carry much more. Ah, ja. Leider sind da heroben sehr wenig Gefäße, wo du irgendwas aufbewahren könntest. Wir müssen leider alles in die Truhe aufbringen. Zipft mir an. Aber egal. Wow, da haben wir fast keinen Platz mehr. Wir müssen die Waffe reinigen, es hilft nix. Tut mir echt leid. Angelzeug, da haben wir da um. Weg damit. Weg damit. Ach du Scheiße, die müssen wir abkochen, dringendst. Sorry, ich steh auf das Spiel. Ich liebe es. Haben wir da irgendwas herinnen? Lauter Streichholzscheiße. Obwohl ich ja nicht weiß, was Streichholzscheiße is. Gut, aber wisst ihr was? Ich werd die Episode jetzt da trotzdem beenden und ich glaub, wir haben keinen Kochtopf mit. Oder? Doch, geht sogar, schau. Also Brennholz und etwaiges haben wir da genug. Was mich aber etwaig stört, dass wir fast keine Lagerflächen haben. Da wär ein Lager, ein riesiger Lagerbehälter, den wir nicht nutzen können. Das kotzt mich an. Miau. Egal. Den müssen wir unbedingt in der nächsten Episode unbedingt braten. Ah, es wird eh schon des Nächtens. Haben wir Hab ich en Rucksack, aber warum en Schlafsack hie da? Da is nur Tonne, das kenne mer alles noch zerlegen, wir werden das zerlegen müssen. Danke fürs Speichern, Spiel. Ich würde ja doch liebend gerne da schlafen. In dem Gewissen neben em Kamin. Ungefähr da. Schau her, da. Bank. 30 Minuten, aber schau, wir haben noch mal. Damn. Looks like one little detail got missed in the trapper's legend of the old bear. The spear didn't survive the fight. Must be something I can use to fix it in that old machine shed. Ja, mein Freund. Das ist auch das nächste Ziel. Wir müssen nochmal zurück in den Geräteschuppen. Also dann, danke nochmal fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei. Und wir haben noch genug zu tun. Es gibt noch so viel zum Sehen und so viel zum Machen und hin und her. Ich schäume vor Glück. Mir rinnt das imaginäre Bier aus em Mund, was ist so seitlich neben obi, gell? Und unser Willibald is aa glücklich. Sofern er's net bald. Mal schauen, wie's weitergeht. Man weiß es nicht. Also dann, bis zum nächsten Mal.